Du, jetzt aber eine andere Frage. Wie schaffst du es? Also du bist in deinem jungen Alter, hast du schon die eigenen Laden, also ein gestandener Unternehmer. Wie kommt das? Was hast du richtig gemacht, was wir andere nicht so gemacht haben? Ich weiß nicht, einerseits eben, ja, ich finde das ein bisschen frech, dass du Alter so ein bisschen Dreck abgezogen hast, muss ich wirklich sagen, ja. Ah, das hat mir quasi Karma-Punkte gekostet. Ja, das hat er wirklich ein bisschen, also das hat mich wirklich enttäuscht, muss ich sagen. Das kann ich aber nur, ich habe nur das Mikrofon angehoben, ich habe ja nicht wirklich die Antworten gegeben, oder? Schon, ja, okay. Das ist ja wirklich meine Frage. Aber das ist wahnsinnig, wie lange haben die den Laden schon? Ja, aber kennst du per Zufall den Lozi TV und den Can? Ja, sicher. Kennst du die? Ja. Ja, weil die Keiben zwei, die lieben eben Olten und die kommen ja ursprünglich auf Olten. Woher kennst du die? Also Lozi TV kenne ich nur über Insta Direct und den Can habe ich schon länger kennengelernt. Mit dem habe ich auch schon Videos gemacht. Mit dem hast du schon Videos gemacht, okay? Die finden wir auch bei dir auf YouTube. Ja. Und ja, eben, sie haben mir eben geschrieben, dass falls ich heute zu Olten bin, dass ich dir da muss sagen, dass sie das auch recht schlecht gefunden haben, dass du das über Olten abgelästert hast. Leid, tut mir Ja, mega leid. Also. Aber ich habe es wirklich nicht gemacht, es sind Solothurner gewesen. Ich kann nichts dafür, ich habe nicht mit dem gerechnet. Aber jedenfalls jetzt ein paar Quizfragen. Du hast sie schon gehört, die Quizfragen vorher, das ist halt das Problem. Ja. Nee. Nee. Was würdest du sagen, wenn sie persönlich da wären? Würdest du dich entschuldigen? Ja, ich würde mich entschuldigen. Würdest du dich Ich würde entschuldigen? mich entschuldigen. Schau mal, ich entschuldige mich wieder. Schon, Es tut mir okay. leid. Also, Nimmst dann du meine schau mal Entschuldigung an? Wir haben hier nämlich Verdammte Scheiße! Die haben meine Antworten gesteuert. So. Nein, das ist. What? What? Ja. Nein! Lionel. Nein! Was? Lionel! Hey, hallo! Ich glaub's nicht! Ciao! Hallo! Oh mein Gott! Habt ihr ihm die Antwort eingeflüstert? Genau. Ihr verdammter Wichser! Alter, wie geil ist das denn? Das Kopfhörer, meine Antworten. Wie geil ist das denn? Bist du überhaupt Besitzer von Ja, ich dem? bin Besitzer vom Laden, das schon. Also, wir können gerne das nochmal machen, aber ich habe nichts dürfen sagen. Oh mein Gott! Das ist gerade das Geilste, was mir, glaub ich, je passiert ist. Geil. Alter. Also da. Nochmal, Lionel, wir beenden unser Video gerade. Ja. So. Wir haben das alles schon vorgeplant, als wir unterwegs sind. Die haben mich verarscht. Wir haben alles vorgeplant. Es Alter. tut mir leid. Wir haben seit am Anfang dir geschrieben, natürlich, wo du jetzt genau bist und welche Zeit du wo bist, oder? Alter. Und dann haben wir ihm angerufen, er ist da und perfekt, oder? Der Plan ist aufgegangen. Bist du extra nach Olten gekommen? Nein, wir sind, also ja. Du bist so da Wir gewesen? sind in Zürich, wir sind Wir in haben Zürich den zusammen Dreieck, im Dreh. Genau. Wir sind aber nach Olten. Alter, das ist schon, wie geil ist das denn? Wann kommt euer Video? Ich weiß nicht, Lotzi, wann kommt Ja, das ich würde Video? sagen, so in 2 Wochen. Okay, also ja, gut, da habe ich Zeit. Bei mir kommt schon am also der Plan ist, dass es am Montag kommt. Am Mal Montag schauen, ob ich es schaffe. Okay, perfekt. Ja. In dem Fall Das ist machen wir ey, das schau, noch. ich bin prankt worden. Das Radio ist auch noch. Jetzt können wir gleich über. Was ist hier passiert? Wer bist du? Lotzi? Also, habe ich gehört. genau, ich bin der Lorenz vom Lotzi TV YouTube-Kanal. Und ich und Can Lass zusammen laufen, haben lass laufen. Dreieck heute in Zürich und dann haben wir gedacht, ja, können wir schnell in Olten vorbei, weil ich bin ursprünglich von Olten. Und dann werden wir mal schnell pranken. Also ich habe gesehen, er hat den Kopfhörer im Ohr gehabt. Das hat er auf sich gehabt. Ich hab's nicht geschaut. Genau, richtig. Also es ist so gewesen, das ist ein Kollege von mir, wir haben ihn angerufen und haben gefragt, ja, ob er dabei wäre. Dann haben wir ihn natürlich verkabelt, mit Telefon, mit Kopfhörer. Was sagst du da dazu? Wir haben ihn voll verarscht. Alter, ich glaub's nicht. Ja, jetzt müssen wir Jetzt da müssen noch wir Interviews erzählen, was machen. hat er da dumme Antworten müssen geben, oder was? Also wir haben es natürlich so ein bisschen angestiftet, dass der Lionel geschuld ist, dass das Auto so in den Dreck abgezogen wurde. Ist natürlich nicht der Fall gewesen. Ist natürlich nur, dass man es mal schnell erklärt hat, aber genau. Das war so das Prinzip gewesen. Und dann, der Janik hat das super umgesetzt. Ist echt lustig gewesen und ja. Aber dann haben wir gedacht, wir lassen ihn nicht so lange verzweifeln und wir können mal für. Ich hätte ihm ein paar dumme Antworten einflüstern sollen. Ja, das ist so. Das wäre lustiger gewesen. Hey, ja, Lionel, wie war es jetzt für dich gewesen, der Prank? Du hast schnell herausgefunden. Nein, gar nicht. Ich habe mich halt ein bisschen gewundert, dass ich dafür verantwortlich sein soll, was die Solothurner über die Oltner gesagt haben. Aber ich habe dann gedacht, ja, diplomatisch entschuldige ich mich jetzt halt einmal. Und dann kommen die da raus. Dann haben natürlich gewusst, aha, wegen dem hat er den Kopfhörer im Ohr. Aber nein, ich wäre nicht drauf gekommen. Ich wäre nicht drauf gekommen. Geile Aktion, oder? Ja, wirklich genial. Genial. Es ist das erste Mal, dass ich geprankt worden bin. Ey, Lotzi, Geil. check, also wir haben Gianni. das perfekt gemacht. Gianni. Ich glaub's nicht. Ja. Schnell um. Also machen wir schnell eine Abmoderation. Ja. Wenn es okay ist, schnell für dich. So geil. Ja, Lukas, ist gut, ist gut.